Hallo allerseits und willkommen zum vierten Teil meines Bauberichts zum Diorama mit dem Titel Der Zusammenstoß. In den Teilen 2 und 3 haben wir den Rohbau unseres Dioramas mit all seinen Komponenten fertiggestellt und nun kann es an die Bemalung und Alterung der Modelle gehen. In diesem Video kümmern wir uns um den T34. Ich werde euch im Detail zeigen, wie bei mir der Bemalungs- und Alterungsprozess abläuft. Um den Lackierungsprozess etwas einfacher zu gestalten, zerlege ich das Modell in etwas handlichere Bestandteile. Man könnte das Modell aber auch im Ganzen lackieren oder in noch mehr Komponenten zerlegen, wenn man das möchte. Das kommt ganz auf die jeweilige Arbeitsweise an. Der Turm, die Ketten und Laufräder sind alle nur gesteckt oder provisorisch mit etwas Holzleim befestigt, sodass das Zerlegen recht schnell von der Hand geht. Für eine bessere Handhabung stecke ich die Laufräder auf Schaschlikspieße. Man kann für denselben Zweck auch diverse Griffe am Turm oder an der Wanne anbringen, ich verzichte aber meistens auf solche Hilfsmittel. Als erstes wird das Modell mit Revell Matt 9 Anthrazit grundiert. Vielleicht ist Grundieren der falsche Begriff, denn es geht hier nicht darum, einen Haftgrund für spätere Farbaufträge herzustellen, sondern es geht nur darum, eine gleichmäßige Grundfarbe zu erhalten. Wie man sehen kann, besteht das Modell aus verschiedenen Materialien in unterschiedlichen Farben und die eigentliche grüne Farbe des Panzers würde auf diesen unterschiedlichen Untergründen einfach jeweils anders aussehen. Da die Acrylfarben, die ich hier verwende, ohnehin gut haften, erübrigt sich der Auftrag eines Haftgrundes. Der Lack ist ja auch keiner besonderen Belastung ausgesetzt, im Gegensatz zu Autolack zum Beispiel, der Sonne, Hagel und Straßensalz aushalten muss. Man könnte als Grundfarbe auch Weiß oder Hellgrau verwenden, aber Schwarz hat den Vorteil, dass es sehr gut deckt und man diese Farbe später auch ein wenig durchscheinen lassen kann, wodurch sich sehr leicht so Schattierungseffekte erzeugen lassen, wenn man das will. Sobald das komplette Modell schwarz grundiert ist, kann es an die eigentliche Farbgebung gehen. Zuerst wird das Innere des Turms mit einer weißen Acrylfarbe von Life Color lackiert. Man könnte das Modell auch zuerst an der Außenseite lackieren, aber ich finde es praktischer, mit der Innenseite anzufangen, da sich Farbspritzer kaum vermeiden lassen und sich der Innenraum mit etwas Schaumstoff leichter abdecken lässt. Um das sehr markante russische Grün möglichst authentisch hinzubekommen, verwende ich hierfür den Farbton Russian Green 4BO aus diesem Farbset für sowjetische Tarnfarben von Vallejo. Während ich mit den Revell-Acrylfarben immer sehr gut zurechtgekommen bin, so hatte ich früher oft Schwierigkeiten mit den Acrylfarben von Vallejo. Das Spritzbild war meistens nicht sehr schön und außerdem haben die Farben die Düse meiner Airbrush ständig verstopft. Solltet ihr ähnliche Probleme mit diesen Farben haben, dann empfehle ich euch den Flow Improver von Vallejo. Dieser wird ungefähr 50-50 mit der Acrylfarbe gemischt, was dazu führt, dass sich die Farbe wirklich sehr gut spritzen lässt.
Wie man sieht, ist die Konsistenz der Farbe relativ dick, weshalb ich meistens auch mit einem recht hohen Druck sprühen muss, in der Regel so 1,5 bis 2,5 bar. Die grüne Farbe wird nun auf der ganzen Außenseite des Modells aufgesprüht. Dabei brauchen wir nicht allzu sehr aufzupassen, denn die schwarze Grundierung verhindert zuverlässig, dass später das hellgraue Plastik oder die messingfarbenen Fotonetzteile durchscheinen können. Wichtig ist nur, dass der Farbauftrag ebenmäßig ist und man nicht zu viel Farbe an einer Stelle aufsprüht. Anschließend mische ich noch etwas gelbe Farbe in das Grün, um damit einige Bereiche an der Oberseite des Modells aufzuhellen und zu betonen. Ich finde, dass Gelb sich am besten dazu eignet, Grün aufzuhellen. Wenn man Weiß beimischt, wird die Farbe meistens eher grauer als heller. Wie weit man bei diesem Schritt gehen möchte, ist Geschmackssache. Ich halte mich da tendenziell eher zurück. Mir gefällt es besser, wenn die Aufhellungen nur ganz subtil sind. Anschließend werden die Details des Modells mit dem Pinsel bemalt. Unser T34-Modell ist dahingehend relativ unaufwendig. Die Gummibelege der Laufräder werden mit Revell Matt 9 Anthrazit bemalt, eine sehr treffende Farbe für Autoreifen und ähnliche Dinge. Wenn man eine nicht ganz so ruhige Hand hat, kann man auch Schablonen verwenden. Die sind mittlerweile auch zahlreich im Angebot. Ich persönlich bevorzuge lieber meine Methode, weil es eigentlich recht einfach ist und auch Spaß macht. Der Trick ist hierbei, dass ich nicht nur den Pinsel bewege, sondern auch das Rad, das ich auf dem Spieß aufgesteckt habe. Die Konsistenz der Farbe sollte außerdem recht dünn sein. So geht das Bemalen der vielen Räder ganz gut von der Hand. Mit demselben Farbton bemale ich auch die Gehäuse der Frontscheinwerfer. Diese waren anscheinend nicht immer in der Fahrzeugfarbe lackiert. Die Abgasrohre bemale ich mit Revell Matt 84 Lederbraun. Bug und Koaxial-MG werden mit einer 50-50-Mischung aus Revell Matt 9 Anthrazit und Matt 91 Eisen bemalt. Diese Farbe kann man auch gut für die Mündung des Kanonenrohrs verwenden. Die Farbgebung der Innenbestandteile des Turms war anscheinend recht unterschiedlich an den echten Fahrzeugen. Ich habe mich dazu entschieden, den Verschluss der Kanone mit Revell Matt 67 Grüngrau zu bemalen,
da ich Fotos von einigen T34 gefunden habe, wo so ein ähnlicher Farbton verwendet wurde. Die Sitze habe ich mit Revell Matt 78 Panzergrau bemalt. Die Laufflächen der Antriebsräder hinten am Panzer wurden an den echten Fahrzeugen durch die Ketten immer blank geschliffen, weshalb ich diesen Bereich mit Revell Matt 90 Silber bemale, um das blanke Metall an diesen Stellen zu simulieren. Dieser Farbton wird auch für die Frontscheinwerfer verwendet. Die wenigen Winkelspiegel am Fahrzeug habe ich mit schwarzer Farbe etwas abgesetzt. Die bereits schwarz grundierten Ketten erhalten nun einen unregelmäßigen Farbauftrag mit Revell Matt 84 Lederbraun, einer Farbe, die sich meiner Meinung nach sehr gut als Kettenpatina eignet. Um ein realistisches Aussehen der Ketten zu erreichen, schleife ich die Außenseiten der Ketten mit einem 1000er Schmirgelpapier an, wodurch das blanke Metall der Zinnketten an einigen exponierten Stellen, wie etwa den Griffleisten, wieder zum Vorschein kommt. Auch die Innenseiten der Ketten werden beansprucht und durch die Räder blank gerieben. Man könnte auch hier wieder Schmirgelpapier verwenden, ich bevorzuge es allerdings, die Innenseiten zu bemalen, in diesem Fall mit Revell Matt 91 Eisen. Zum Abschluss trage ich noch ein dunkelbraunes Acrylfarbenwash auf die Ketten auf, um eine gewisse Grundverschmutzung der Ketten zu simulieren. Damit wäre die Detailbemalung des Fahrzeugs beendet. An dieser Stelle klebe ich meistens die bemalten Räder schon an das Modell, man kann damit aber auch bis nach dem Alterungsprozess warten. Mir gefällt es allerdings besser, wenn ich bei der Alterung das Modell schon mehr oder weniger komplett vor mir habe. Auch mit den Abziehbildern haben wir vergleichsweise wenig Arbeit, denn unser T34 verfügt nur über 2 Nummern an den Seiten der Oberwanne. Die passenden Nummern waren auf dem im Bausatz beinhalteten Abziehbilderbogen nicht vorhanden, aber in meiner Restekiste konnte ich etwas Passendes auftreiben. Der Untergrund für die Abziehbilder sollte möglichst glatt sein, um ein Silbern des Trägerfilms zu verhindern. Dafür trage ich an den Stellen, an denen Abziehbilder aufgebracht werden sollen, mit dem Pinsel etwas glänzenden Klarlack auf, und zwar Revell 01 glänzend. Man könnte auch das ganze Modell damit einsprühen, aber das wäre doch irgendwie auch Klarlackverschwendung. Danach werden die Abziehbilder möglichst knapp ausgeschnitten, um wiederum den Trägerfilm zu reduzieren und danach in lauwarmem Leitungswasser kurz eingeweicht. Bevor das Abziehbild auf dem Modell platziert wird, streiche ich die Stelle mit etwas Weichmacher von Microsol ein. Anschließend bringe ich das Abziehbild auf und sobald es in Position ist, drücke ich es mit einem Ohrenstäbchen an und trage nochmal etwas Microsol auf. Sobald die Abziehbilder trocken sind, wird das ganze Modell mit seidenmatten Klarlack überzogen. Den Klarlack mische ich mir meistens selber, und zwar aus Revell 01 glänzend und Matt 2 farblos. Das Verhältnis ist ungefähr 50-50. Wie man sehen kann, silbern die Abziehbilder kein bisschen und wirken wie auflackiert. Der seidenmatte Klarlack bereitet die Oberfläche außerdem auf die nun folgende Alterung vor. Wie weit man beim Thema Alterung gehen möchte, bleibt jedem selbst überlassen. Ich persönlich halte mich da meistens zurück und konzentriere mich hauptsächlich auf 3 Punkte: Ölfarbenwash,
Lackschäden und Staub- und Schlammeffekte. Wie man leicht vermuten kann, besteht das Ölfarbenwash aus stark verdünnter Ölfarbe, womit sich die zahllosen kleinen Details des Modells betonen lassen. Außerdem wirkt das Modell dadurch etwas stumpfer und schmutziger. Es gibt ja mittlerweile zahlreiche Fertigprodukte, die man direkt aus der Flasche aufs Modell auftragen kann. Ich jedoch stelle meine Ölfarbenwashs gerne selber her. Schwarze und dunkelbraune Farbtöne eignen sich dafür am besten. In diesem Fall mische ich zwei Farbtöne, nämlich Bitumen und Smoke von der 502. Abteilung im Verhältnis von etwa 1:1 zusammen und verdünne das Ganze stark mit Feuerzeugbenzin. Ich achte dabei nicht auf irgendein bestimmtes Mischungsverhältnis, ich füge einfach so viel Feuerzeugbenzin hinzu, bis ich zufrieden bin. Alternativ kann man auch andere Verdünner verwenden, wie etwa geruchloses Terpentin, das auch von vielen Farbherstellern angeboten wird. In meinen Augen hat das Feuerzeugbenzin jedoch Vorteile. Erstens ist es überall für wenig Geld zu bekommen und zweitens trocknet es sehr schnell, wodurch wir zügig arbeiten können. Die schnelle Trocknung kann man natürlich auch als Nachteil betrachten, je nachdem, wie man das verwenden möchte oder wie auch die Arbeitstechnik ist. Ich persönlich empfinde das aber als Vorteil. Meistens trage ich so einen Ölfarbenwash wie hier über das ganze Modell auf, ohne besondere Rücksicht zu nehmen. Durch den flächigen Auftrag wird das Modell insgesamt auch etwas dunkler und die so entstehenden Schlieren lassen das Modell etwas matter und schmutzig-ölig aussehen. Das Wash betont vor allem Vertiefungen, wie etwa Schweißnähte, aber es lagert sich auch an hervorstehenden Details an, wie etwa Nietköpfen. Hier lässt sich gut beobachten, wie sorglos ich vorgehe und wie schnell das Feuerzeugbenzin trocknet. Nachdem alles trocknen konnte, wische ich mit einem mit Feuerzeugbenzin befeuchteten breiten flachen Pinsel nochmal das komplette Modell ab, um das überschüssige Wash zu entfernen. Ein schöner Nebeneffekt ist, dass so recht überzeugende Verlaufsspuren entstehen, die man auch an den echten Fahrzeugen sehen kann, wenn Schmutz und Öl durch den Regen vom Fahrzeug abgewaschen werden.
Auf einem Modell, das in eher dunklen Farben gehalten ist, kommt der Effekt nicht ganz so trefflich zur Geltung wie bei Modellen, die in helleren Farben lackiert wurden, aber das Ergebnis ist eine solide Grundlage für alle weiteren Verschmutzungseffekte, die noch folgen. Man kann auch recht gut sehen, wie das Modell durch das Ölfarbenwash wesentlich matter wurde. Wenn einem das Finish nicht matt genug ist, kann man an dieser Stelle auch noch eine Schicht matten Klarlack auftragen, so wie ich hier. Alterungseffekte können aber auch auf einer leicht seidenmatten Oberfläche sehr interessant und realistisch aussehen, deswegen ist dieser Schritt hier rein optional. Weiter geht es mit den Lackschäden. Dafür braucht man eigentlich nur einen feinen Pinsel, etwas Schaumstoff und eine Metallfarbe. Ich verwende dafür sehr gern Revell Matt 91 Eisen. Wenn man Lackschäden eher großflächig auftragen möchte, ist ein Stück Schaumstoff ideal. Der Schaumstoff wird einfach in die Farbe getaucht und anschließend wird das Modell mit der Farbe betupft. Wie man sehen kann, konzentriere ich mich hier vor allem auf den Frontbereich des Panzers, wo aufgrund des Zusammenstoßes mit dem Stuck 3 einige Beschädigungen aufgetreten sind. Auf diese Art und Weise bekommen wir großflächige Farbabplatzer ganz gut hin, kleinere Kratzer im Lack lassen sich jedoch mit einem dünnen Pinsel leichter darstellen. Mit etwas weniger Farbe auf dem Stück Schaumstoff kann man fast alle Bereiche des Modells behandeln, um dem Fahrzeug ein gealtertes Aussehen zu verpassen. Es ist recht leicht, den Effekt zu übertreiben, aber wie viel zu viel ist und wie viel zu wenig, ist eigentlich nur eine Frage des Geschmacks. Ich würde sagen, dass so ein sowjetischer Panzer einiges an Lackschäden vertragen kann, weshalb so ein Modell ein ideales Übungsobjekt ist. Außerdem haben sowjetische Panzer den Vorteil, dass die grüne 4BO-Farbe direkt auf das Metall aufgetragen wurde, weshalb wir für unsere Lackschäden nicht mehrere Farben benötigen, wie wir noch beim Stuck 3 im nächsten Video sehen werden. Nachdem man mit dem Auftragen der Lackschäden fertig ist, sollte das Modell nicht mehr mit Klarlack behandelt werden, da dieser den metallischen Glanz der Eisenfarbe nur abstumpfen würde. Selbes gilt auch für die Staub- und Schlammeffekte, um die wir uns jetzt als nächstes kümmern wollen.
Es reicht nicht, Schlamm und Staub bloß mit Farbe und Pigmenten darzustellen, es braucht auch etwas Textur dahinter, weshalb die Basis für unsere Staub- und Schlammeffekte feingesiebte Erde aus dem Garten bildet. Die Erde wird mit etwas Pronalholzleim vermischt und das Ganze mit Wasser verdünnt. Für Staubeffekte sollte viel Wasser hinzugegeben werden. Wenn man starke Schlammeffekte braucht, kann die Mischung auch etwas dicker sein. Als letztes kommt noch ein wenig Spüli hinzu. Dadurch wird die Oberflächenspannung des Wassers gebrochen und unser Dreckwash lässt sich so leichter aufs Modell auftragen. Im Anschluss trage ich das Wash auf das ganze Modell auf. Über die Intensität des Effekts brauchen wir uns an dieser Stelle noch nicht zu sorgen. Die Mixtur wird ohne besondere Rücksicht auf das komplette Modell aufgetragen. Wir werden das Modell entsprechend nachbearbeiten, um den Effekt unseren Vorstellungen anzupassen. Nachdem das Dreckwash auf dem kompletten Modell aufgetragen wurde, sollte es erstmal komplett antrocknen, bevor wir weitermachen. Den Prozess kann man mit einem Föhn beschleunigen. Wie man sehen kann, sind die Schmutzeffekte natürlich viel zu stark und sehen deshalb wenig überzeugend aus, weshalb wir nun die Effekte gezielt nachbearbeiten. Ich möchte meine Vorgehensweise hier auf der linken Seite des Panzers kurz vorführen, damit ihr leichter versteht, was hier passiert und wie einfach der Prozess eigentlich abläuft. Der Pronalholzleim, den wir in unser Dreckwash gemischt haben, ist wasserlöslich, weshalb wir überschüssige Verschmutzungen leicht mit einem befeuchteten, breiten, weichen Pinsel wieder entfernen können. Dabei wische ich das Modell von oben nach unten mit dem Pinsel ab und entferne so den Großteil der sehr groben Staubeffekte wieder. Anschließend wird die Stelle wieder mit dem Föhn getrocknet und das Ergebnis begutachtet.
Meistens ist der Effekt nach dem ersten Durchgang immer noch zu stark, weshalb man diesen Schritt 2- bis 3-mal wiederholen sollte. Auf diese Art und Weise wird das ganze Modell behandelt, bis man mit dem Grad der Verschmutzung zufrieden ist. Bereiche, die stark verschmutzt sein sollen, bleiben mehr oder weniger unangetastet, während Bereiche, die eher sauber bleiben sollten, bis auf feine Staubschlieren wieder fast komplett sauber werden. So bekommt man einen sehr realistischen Staubeffekt mit Schmutzschlieren aufs Modell, ohne dabei auf teure Produkte wie Pigmente oder ähnliche Dinge zurückgreifen zu müssen. Der Effekt lässt sich gezielt steuern und es besteht auch keine Gefahr, das Modell zu ruinieren, denn es werden keine aggressiven Lösungsmittel verwendet, die dem Modell schaden könnten. Man kann den Effekt auch komplett wieder entfernen, wenn man das möchte. Überzeugend wirkt außerdem die Textur des Drecks, vor allem an der Unterwanne, den wir später mit Ölfarben noch etwas weiter behandeln. Dasselbe Dreckwash wird auch für die Verschmutzung der Ketten verwendet. Auf der Außenseite tupfe ich den Schlamm eher auf, damit er tief in das Profil der Ketten eindringt. Die Innenseiten dagegen werden einfach nur eingestrichen. Die geringe Klebekraft des Holzleims im Dreckwash sorgt auch dafür, dass die Metallketten am Ende noch beweglich bleiben. Nun ist es an der Zeit, die Ketten auf den Panzer zu montieren. Durch die verbogenen vorderen Schutzbleche ist das Einfädeln der Ketten aufs Fahrwerk allerdings nicht ganz einfach. Wenn man das geschafft hat, werden die Ketten mit einem Stück Draht verstiftet, der zusätzlich noch mit einem Tropfen Sekundenkleber fixiert wird. Etwas dunkelbraune Farbe kaschiert die Stelle ein wenig. Da unsere Verschmutzungen ein wenig zu eintönig aussehen, sollte man noch etwas mehr Farbvariation reinbringen. Dafür eignen sich im Allgemeinen Staubpigmente und Ölfarben recht gut.
Für meinen T34 werde ich allerdings nur die Ölfarbe Industrial Earth von der 502. Abteilung verwenden, da ich dem Dreck und Schlamm ein eher feuchtes Aussehen verpassen möchte. Die Dioramenszene, die wir hier darstellen wollen, spielt im Spätherbst 1941, weshalb wir weitere Staubeffekte, die wir mit Staubpigmenten darstellen könnten, nicht brauchen und stattdessen konzentrieren wir uns eher auf die Darstellung von frischem Schlamm. Wie schon zuvor beim Ölfarbenwash wird auch hier wieder etwas dunkelbraune grünliche Ölfarbe mit Feuerzeugbenzin verdünnt und vor allem rund um das Fahrwerk aufgetragen. Die verdünnte Ölfarbe tönt sozusagen die Erdklumpen, die wir zuvor aufgetragen haben. Der Effekt ist sehr subtil und es sind auch hier wieder mehrere Durchgänge nötig, wodurch der Effekt jedes Mal etwas intensiver wird. Nützlich ist hier auch wieder die schnelle Trocknungszeit des Feuerzeugbenzins, was ein zügiges Arbeiten ermöglicht. Damit ihr besser versteht, was genau passiert, habe ich zuerst die linke Seite des Panzers behandelt. Der Schmutz auf den Laufrollen sieht viel schwerer und feuchter aus als auf der rechten Seite des Modells, wo noch keine Ölfarbe aufgetragen wurde. Die Schmutztextur, die wir mit der Erde aus dem Garten erzeugt haben, saugt die verdünnte Ölfarbe schön in sich auf, wodurch der Schlamm recht überzeugend aussieht. Man sollte auch einige Bereiche der Oberwanne mit der verdünnten Ölfarbe behandeln, vor allem rund um die Schutzbleche und am Heck. Nachdem alle Staub- und Schlammeffekte erledigt sind, können wir uns um die Scheinwerfergläser kümmern. Ich habe damit bis zu diesem Zeitpunkt gewartet, weil Klarsichtteile durch das Feuerzeugbenzin meistens ein wenig angegriffen werden. Leider kommt der Bausatz ohne Klarsichtteile für die Scheinwerferlinsen daher und das stattdessen dafür vorgesehene graue Plastikteil wollte ich natürlich nicht verwenden, da das wohl kaum realistisch ausgesehen hätte. Stattdessen habe ich zwei Scheinwerfergläser in der Restekiste gefunden, deren Ursprung mir leider nicht bekannt ist und die passen vom Durchmesser gerade so in den Scheinwerfer von dem T34 rein. Eines der Gläser habe ich in mehrere Stücke zerbrochen, um damit den beschädigten Scheinwerfer auszustatten. Zu guter Letzt habe ich noch die Abgasfahnen mit der Airbrush und Revell Matt 9 Anthrazit dargestellt. Der T34 hatte einen Dieselmotor, dessen Abgase sich natürlich entsprechend auf dem Heck abgelagert haben. Damit wäre der T34 nun komplett lackiert und gealtert. Ich bin mit dem Resultat sehr zufrieden und hoffentlich konntet ihr sehen, wie einfach meine Vorgehensweise ist. Natürlich kann man alles noch besser hinbekommen und das Modell so auf ein noch höheres Level heben,
aber ich achte für mich immer darauf, dass mir die Arbeit als solche auch noch Spaß macht. Ich baue meine Modelle ja nicht für andere, sondern für mich selber. Im nächsten Teil des Bauberichts werden wir das Stück 3 mit ganz ähnlichen Methoden lackieren und altern, aber es wird auch einige interessante Unterschiede geben. Ich hoffe, euch hat dieses Video genauso wie die vorherigen gefallen und wir werden uns wieder im nächsten Video sehen. Euer Hamilcar Barkas.